Zeit vergeht, für jeden Mann ist vorbei, aber der Putz ist immer noch da. Jedermann ist beim Brieweiler willkommen, aber im Geschäft jede Frau. Dass alle Kreatur gegen mich
ihr Herz verhärtet, dass sie ohne Furcht vor mir schmählicher hinleben als das Getier, anerkennen mich nicht als ihren Gott. Ihr Trachten geht auf irdisch Gut allein. Was darüber ist, findet ihren Spott. Und wie ich sie mir anschau zur Stund, so han sie vergessen ganz den Bund, den ich mit ihnen aufgerichtet hab. Ihr Trachten geht auf irdisch Gut allein. Was darüber ist, findet ihren Spott. Und wie ich sie mir anschau zur Stund, so han sie vergessen ganz den Bund, den ich mit ihnen aufgericht hab. Da wo bist du, Tod? Hier, sieh mich stehen, allmächtiger Gott. Ich will in rechter Eil Gerichtstag halten über ihn und jedermann richten nach seinem Teil. Er muss eine Pilgerschaft antreten zu dieser Stund am heutigen Tag und heiß ihn mitbringen sein Rechenbuch, und dass er mir ja keinen Aufschub sucht. Spring du um meinen Hausvogt? Schnell! Muss ihm geben einen Befehl. Mein Haus hat ein gut Ansehen, das ist wahr. Steht stattlich da, vornehm und reich. Kommt in der Stadt kein anderes gleich. Hab einen schönen Schatz von gutem Geld und von den Toren manch Stück Fett. Auch Landsitz, Meierhöf voll Vieh, von denen ich Zins und Renten zieh, dass ich mir wahrlich machen mag, so heut wie morgen fröhlicher Tag. Vogt, bring einen Säckel Geldes mir, den habe ich vergessen, den Gürtel zu tun. Für morgen bereit ein Festmahl. Aufs allerbest. Es kommen Verwandte und viele Gäste. Der Tisch muss prächtig sein bestellt. Schick her den Koch, du geh ums Geld. Ein köstlich Festmahl befehle ich an für morgen. Ja, und soll ich dann einen jeden Gang bereiten frisch? Keine Überbleibsel auf meinem Tisch. Es wäre von gestern geblieben die Menge. Zumindest für zwei kalte Gänge. Du Eselskoch, bist so vermessen? Soll ich eine Bettlermahlzeit essen?
Acht du auf meine Mägd und Knecht. Gefallen mir allermaßen nicht recht. Dafür stehst du an der obersten Stell, dass du auf sie. Da ist mein Gesell! Hätt beinahe müssen auf dich warten. Wir wollen jetzt vor Stadttor gehen und uns dort das Grundstück ansehen, ob's tauglich ist für meinen Lustgarten. Ja, bei dir gilt's. Gewünscht ist schon getan. Du hast es danach, drum steht's dir an. Wolltest dich hilfreich meiner erbarmen? Mildtätig beistehen einem Armen? Ja, wie gesprochen, wir müssen eilen, dürfen uns gar nicht länger verweilen. O jeder Mann, erbarm dich mein! Kennst du das Gesicht? Ich? Wer soll das sein? Oh, jedermann, zu dir heb ich die Hand. Hab auch einst bessere Tag gekannt. War einst dein Nachbar, Haus bei Haus. Schon gut. Was ist deine Gabe gering? Meinst du? So reut mich doch das Ding! Davon mein nachbarlich Bruderteil, da wär ich wieder gesund und heil. Davon? Ich knie vor dir, nur diesen Beutelteil mit mir. Nur? Der ist besessen als... Hätt's 1000 Betzler auf dem Hals. Was 1000? 100.000 gleich. Bist allermaßen mächtig, reich. Teilst du den Beutel gleich auf gleich? Das Geld ist gar nicht länger mein, muss heute noch abgeliefert sein. Als Kaufpreis für einen Garten. Ich stehe dem Verkäufer mal im Wort. Er will aufs Geld nicht länger warten. Wenn dieses Geld für den Garten ist, so braucht's für dich nur einen Wink. Für einen Beutel hast du 10. Heißt einen anderen bringen, Flink. Den Teil mit mir, bist du ein Christ. Der Nächste brächt man ihn herbei. Der Beutel, der wär auch nicht frei. Mein Geld! Muss für mich werken und laufen. Mit Tod und Teufel hart sich raufen, weit reisen und auf Zins ausliegen, damit ich kann, was mir zusteht, kriegen. Ein reicher Mann ist schnell gesagt, doch unser eins ist hart geplagt. Da läuft sein Heer von weit und breit mit Anspruch und Bedürftigkeit. Wer all mein Geld und Gut gezählt und aufgeteilt, auf jeglichen Christ, der Almosen bedürftig ist. Es käme meinen Seelen nicht mehr auf dich als dieser Batzen sicherlich. Drum empfang ihn unverweil. Ist dein gebührend richtig teil. Dem hast du's geben recht mit Bug. Ja, weiß Gott, du Geld macht klug. In deiner Haut wollt ich mich schämen. Weiß nicht, wofür du mich willst nehmen. Gibst harte Wort mir ungebühr, dir geht's nicht wohl. Was kann ich dafür? Für harte Stöß ist sanft mein Wort. Wer stößt dich? Du an einen harten Ort. Ich kenn dich auch vom Ansehen nicht. Ist doch dein Fuß, der auf mich tritt, dein Schuldschein. Der bringt mich in den Kerker rein. Bei meinem Patron, was geht das mich an? Du bist doch jedermann.
Ich wasche in Unschuld meine Hände als einer, der die Sache nicht kennt. Deine Helfershelfer und Werkzeug halt, die tun mir Leibes- und Lebensgewalt. Der Hintermann bist du von der Sache. Das bringt dir zeitlich und ewig Schmach. In Grund und Boden sollst dich schämen. Wer hieß dich Geld auf Zinsen nehmen? Nun hast du den gerechten Lohn. Mein Geld weiß nicht von dir noch mir und kennt kein Ansehen der Person. Verstrichene Zeit, verfallener Tag, gegen die bringt deine Klag. Erhöhnt und spottet meine Not. Sein Herz weiß nichts von Gottes Gebot. Hat 1000 Schuldbrief in seinem Schrein und lässt uns Arme in Not und Pein. Kannst du dich nicht erbarmen hier? Zerreißen ein verflucht Papier. Anstatt dass meinen Kindern da der Vater wird in Turm geschmissen, von dem dir nie ein Leid geschah, hast du kein Ehr und kein Gewissen? Weib, du kannst das nicht verstehen. Es ist aus Bosheit nicht geschehen. Man hat sich voll und recht bedacht, ehe man die scharfe Klag einbracht. Geld? Geld ist wie eine andere Ware. Da sind Verträge und Rechte klar. Wer schimpflich um die Welt bestellt, wenn's anders herging in der Welt? Geld ist ein verflucht und zaubrisch Wesen. Wer seine Hand ausreckt danach, nimmt an der Seele Schaden und Schmach, davon er nimmer wird genesen. Des Satans Fangnetz in der Welt hat keinen anderen Namen als Geld. Du lästerst als ein rechter Narr! Göttlich Ding! Nimm die Belehrung von mir an. Das war ein weiser und hoher Mann, der uns das Geld ersonnen hat. An niederen Tag hat dir schier ein göttlich Ding. Nimm die Belehrung von mir an. Das war ein weiser und hoher Mann, der uns das Geld ersonnen hat. An niederen Tauschens und Kramens statt. Dadurch ist unsere ganze Welt in ein höher Ansehen gestellt. Und jeder Mensch in seinem Bereich schier einer kleinen Gottheit gleich. Dass er in seinem Machtbezirk gar viel hervorbringt und bewirk. Da ist kein Ding zu hoch noch fest, das sich um Geld nicht kaufen lässt. Du bist den Teufelslob nicht faul. Wie zu der Predigt geht dein Maul, gibt's da dem Mammonsbeutel eher, als ob's ein Tabernakel wär. Was hilft deine Klage, liebe Frau? Der Mammon hat mich in der Klau. Warum hab ich mich ihm ergeben? Nun ist vorbei mit diesem Leben. Kannst du das sehen und stehst wie Stein? Wo bett ich heut die Kinder? Tu mir's zu lieb, geh da hinten nach und zieh im Stillen nach der Sach. Der Mann kommt in den Turm, da mag nichts frommen. Dem Weib gewähr ich ein Unterkommen. Und was sie nötig hat zum Leben, zusammen den Kindern, das will ich ihr geben. Das ist ein Ernst, verdrießlich sagt. Man lebt geruhig vor sich hin, hat wahrlich Böses nicht im Sinn und wird am allerschönsten Tag hineingezogen. In Bitternis und Klag, aufgescheucht aus seiner Ruhe. Ich frag dich, wie komm ich dazu? Ein Häuschen bauen mit fremdem Geld,
Wer also haust, um den ist so bestellt. Das ist seit Adams Zeit der Lauf, ist nicht erst kürzlich kommen auf. Zum Schluss möcht er's in die Schuhe schieben, dem er einen Haufen Geld ist schuldig blieben. Da seh ich deine Frau Mutter kommen. Wird dir jetzt die Begegnung frommen? Ich bring dir den Kaufbrief gleich dahin. Ausgefertigt nach deinem Sinn. Der Garten zusammen dem Lusthaus rein soll alles für meine Freundin sein. Drück mich nicht gern von ihr beiseite, hab aber wahrlich nicht viel Zeit. Geh du, bring mir zurecht die Ding, indessen ich meinen Gruß darbring. Bin froh, mein Sohn, dass ich dich sehe. Es tut mir so im Herzen weh, dass über weltliche Geschäftigkeit dir bleibt für mich so wenig Zeit. Die Abendluft ist übler Art und deine Gesundheit gebrechlich zart. Um meine Gesundheit kein Sorg nit hab. Ich steh mit einem Fuß im Grab. Mir geht's nicht um mein zeitlich Teil, doch desto mehr um dein ewig Heil. Verziehst du dein Gesicht, mein Sohn, wenn ich die Red anheb davon? Und wird die Frag dich recht beschweren, wenn ich dich mahn, ob deine Seel zu Gott gekehrt ist, ihrem Herrn? Da doch von heut auf morgen leicht eine Botschaft dich von ihm erreicht, du solltest vor seinen Gerichtsstuhl gehen und von deinem ganzen Erdenleben eine klare Abrechnung ihm geben. Frau Mutter, spotten ist mir fern. Doch weiß ich, die Pfaffen drohen halt gern. Das ist nun mal ihre Sache in der Welt, ist abgesehen auf unser Geld, damit sie's bringen auf ihrer Seite. Sie wissen's zu fädeln gar gescheit. Doch kränkt's mich, wie sie Alten und Kranken in Kopf nichts bringen als finstere Gedanken. Die Finsternis ist woanders dicht. Doch solche Gedanken sind hell und Licht. Wer recht in seinem Leben tut, den überkommt ein starker Mut. Und ihn erfreut des Todes Stund, darin ihm Seligkeit wird kund. O wem die Stunde des Todes allweg recht wohl betrachtet am Herzen läg, um den braucht einer Mutterherz nicht Sorgen tragen und üblen Schmerz. 40 Jahre bin ich kaum alt. Mich wird eins halt nicht mit Gewalt von meinen irdischen Freunden schrecken. Willst du den Kopf in den Sand stecken und siehst den Tod nicht jedermann? Der mag allstund dich treten an. Bin jung im Herzen und wohlgesund und will mich freuen, meine Stund. Es wird die andere Zeit schon kommen, wo Buß und Einkehr mir wird frommen. Meine Red ist dir verdrießlich sehr. Das macht mich doppelt kummerschwer. Mein guter Sohn, ich hab ein Ahnen. Ich werd dich nimmerlang ermahnen. So sag ich dir halt nur ein Wort, das dich mit langer Red nicht kränkt. Sei deines Herrn Gott eingedenk. Was soll? Du bist ein stattlicher Mann und Frauenlieb steht dir wohl an. Doch willst stets Art Wollust treiben und fremd die heilige Ehe dir bleiben. Frau Mutter, die Red ist mir bekannt. Hat doch dein Herz nicht umgewandt? Ich sag nicht ja, ich sag nicht nein. So muss ich allweg in Ängsten sein. Auch morgen ist halt noch ein Tag. Wer weiß,
wer den noch sehen mag. Macht euch nicht unnütze Beschwerden. Ihr werdet mich sicher noch ehrlich werden. Mein guter Sohn, für dieses Wort will ich dich segnen, immerfort. Und dass du so geantwortet hast, nimmt von der Brust mir schwere Last. Willkommen! Willkommen! Wer so lang auf sich warten lässt und ist der Werteste der Geld. Wer so lang auf sich warten lässt und ist der Werteste, führen zu seiner Pflicht. Du übertriffst die Fackeln mit deinem Schein. Deine Red ist süßer als Schalmein. Ist alles für mich zu dieser Stund wie Balsam für die offene Wund. Ist mir doch, als wären Stirn und Wangen von einer Trübnis überhangen. Wie? Gelt ich also viel vor dir, dass du solch Ding erspähst an mir? So bin ich dir wahrhaftig dann kein ältlich unbequemer Mann. Nimm's zur Kenntnis und versteh, mit dieser Reh tust du mir weh. Steh nicht auf grüne Buben an, du bist mein Wohl und lieber Mann. Fühl mich wahrhaftig herzensjung. Und noch bubenhaft genung. Und wenn ich auch kein Bub mehr bin, umso zärtlicher ist mein Sinn. Ein Bub liebt frech und ohne Art. Ein Mann ist großmütig, zart, hat milde Hände und treuen Sinn. Das zieht zu ihm die Frauen hin. Wenn einst gemahnt wär an den Tod und hätt Melancholie und Not und seh auf deine Lieblichkeit, dem tät sein trübes Denken leid.
Tod? Das Wort allein macht mir schon bang. Der Tod ist wie die böse Schlange, die unter Blumen liegt versteckt, darf niemals werden aufgeweckt. Du Süße, schaff ich dir noch Sorgen? Wir lassen sie unter Blumen verborgen und wissen nichts von Schlangen als Zweie, die gar hold umfangen. Wie? Wären die mir auch bekannt? Wie werden diese denn genannt? Das sind die lieben Arme dein. In diese sehn ich mich hinein. Willkommen. Sehr. Erweist mir heute die letzte Ehre. Das ist ein sonderbarer Gruß. Hotz Maus, mein Vetter. Jeder Mann. Grüßt ihr uns was? Ficht euch an. Was ist dir? Was schafft ihr Verdruss? Ist unversehens zum Mund gekommen. Ich heiß euch
alle recht schön willkommen. Nehmt, wie der Sinn euch steht, die Plätze. Die Buben, reicht den Wein uns jetzt. Was stehst du da und siehst so fremd? Sie sitzen ja alle im Totenhemd. Was ficht dich an? Bist du mir krank? Ein ungereimter Gedanke. Ich trinke jetzt einen Becher Wein, der macht das Hirn von Dämpfen rein. Zum Wohl! Zum Wohl! Zum Wohl! Sitz, red zu Ihnen ein freundlich Wort. Ihr Leute, seid ihr auch recht am Ort? Ihr seht mächtig fremd mir aus. Vetter Jedermann, wollt ihr uns wiederum treiben fort? Das schafft ihr nicht so leicht, Potzmaus! Dazu ist euer Koch. Gut. Auch geht der Wein recht warm ins Blut. Freu mich, dass ich hier sesshaft bin. Jawohl! Nur bloß. Mir kam in Sinn, wie ihr da seid hereingelaufen. So könnte ich euch alle kaufen. Was soll uns dieser grobe Spruch? Was meint er nur damit? Geht die Rede auch auf mich? Für was willst du mich strafen? Sprich. Dich strafen, Süße, ist mir fern. Ich liebe dich wie meinen Augenstern. Hab müssen denken von ungefähr, wie deine Miene beschaffen wär, wenn du erhielt es die Kunde, dass ich sterben müsst. In dieser Stunde. Um Gottes Willen, was ficht dich an? Mein Liebster, du, mein lieber Mann, ich bin bei dir. Sieh doch auf mich. Dein bin ich heut und ewiglich. Wenn ich dann fragte, bleibst du bei mir, willst dort bei mir sein, so wie hier, willst mich geleiten nach der Stätte und teilen mein eiskaltes Bette, würd ich dich des Weges locken, tät dir das Blut in Adern stocken. Müsst ich dann sehen, mit eigenen Augen, dass deine süßen Schwüre nicht taugen. Ihr lieben Freunde und Leut, mein Liebster ist besonders heut. Weiß nicht, wie soll ich mich versehen? Könnt ihr mit Rat mir nicht beistehen?
hab nie zuvor ihn so gesehen. Weiß nicht, was ihm mag sein geschehen. Kennt das? Sitzt hinter werster Stirn? Ist eine Trockenheit im Hirn? Ist mir von meinem Herrn Vater bekannt, mit ihm was öfter so gemacht. Muss brav eins trinken, mit Vergunst, dass dir der Wein das Hirn aufdunst. Hier, Buben, macht heißen Wein, dass er glühend aufdampft. Und tut Zimt und Ingwer. Hab sagen hören, es gibt einen Stein, den trägt die Schwalbe in ihrem Bauch. Ja. Den haben die großen Ärzte im Brauch. Ja. Heißt Kelidonius? Nein, Calcedon. Hab öfter reden hören davon. Ist mächtig gegen die Melancholie. Ich mein, er müsst mit der Sympathie kuriert sein. Wär mir mein Liebster also krank, ich tät's probieren ohne Wank. Tät's probieren. Ist geheim, darf in gemeinem Mund nicht sein. Verliert sonst seine verborgene Kraft. Von wo hast du die Wissenschaft? Hab's halt einmal und geb's nicht preis. Sag's aber ihr in die Ohren leis. Wenn eins halt lebt, allzeit so gut, das schafft ihm ein verdicktes Blut. Einen armen und beschwerten Mann käme die Melancholie nicht an. Wir wollen anheben zu singen was. Davon schon öfter einer genast. Kennt ihr das Lied, das anhebt so? In süßen Freuden geht ich an. Davon, so denkt mich, müsst einer zur Stund, wenn er es anhört, werden gesund. Ich weiß ein anderes. Singen wir das. Ei was? Ei was? Wenn's regnet, ist nass. Seid fröhlich, Vettern, Freunde, liebe Gäste. Ein Trunk hat mich gemacht gesund. Nun grüße ich erst meine Tafel rund. War mir, als läg was auf der Brust. Nun hab ich doppelt Lebenslust. Schwillt mir das Herz so übervoll. Weiß gar nicht, wie ich sagen soll. Ja, Lieb und Freundschaft. Die sind was wert, wer die hat, dessen Herz nicht mehr begehrt. Kommt, Wein dazu und Seitenspiel und Seitenspiel. So ist schon übermaßen viel. Ich hab euch recht lieb, ihr lieben Gäste. Und halte sanft die Liebste fest. Genützt sei diese schöne Stund mit Hand und Aug und Herz und Mund. Mm.
Ja, lasst euch nicht lang gebeten sein und singt uns eins, lieber Vetter mein. Mein dünner Vetter. Oh weh, oh weh. Jetzt kommt sein Lied vom kalten Schnee. Oh weh, oh weh, Frau Minne, mir ist weh. Frau Minne, greif her, wie sehr ich brenne. Oh weh, oh weh, ein kalter, kalter Schnee. Er müsst vor Glut zerrinnen, darin das Herz erstickt. Wollt helfen, das Herz erstickt. Wollt helfen mir, Frau Minne. Wollt helfen mir, Frau Minne. Das wär ich hochbeglückt. Wollt helfen mir, Frau Minne. Das wär ich hochbeglückt. Was? Was ist das für ein Glockenläuten? Mich dünkt, es kann nichts Gutes bedeuten. Der Schall ist laut und todesbang. Schafft mir im Herzen Qual und Drang. Was? Läuten Glocken? Zu dieser Zeit? Ist nichts zu hören, weit und breit. Hat einer von euch was läuten hören? Nicht läuten meiner Seele, noch schlagen. Lasst euch im Singen doch nicht stören. Ich bitt euch, das hat nichts zu sagen. Jetzt höre ich's nimmer, ist schon gut. Kommt alles von einem trägen Blut. Ich lass euch wärmen, ein Becherlein. Viel Dank, guter Vetter, lasst nur sein. Fiore Silva, oh die Tre, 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 Fiore Silva, oh die Von wo werd ich gerufen so? Des werd ich im Leben nimmer froh. Ei, jedermann! Ich bin zu schnell. Sieh, jedermann doch, dein lieber Gesell. Ihr lieben Freunde, sagt mir an, wer ruft so grässlich? Jedermann! Hat müssen grad ins Ohr dir dringen, ein Widerhall von unserem Singen. Nein, nein, in fürchterlicher Weis. So? Jedermann! Aus welchem höllischen Bereich hat's also müssen nach mir schreien? Ich hör keinen Laut. Ich höre keinen Schall. Ich auch nicht einen leisen Widerhall. Ist Ohrentrug.
siehst nicht wohl aus. Soll ich geleiten dich nach Haus? Wie ich auf euch die Augen heft, so kommen mir zurück die Kräft. Mögen alle lieben Gäste zulangen und sich ergänzen aufs Best. Für morgen zu gelegener Zeit mir den Ratschlag eines Arztes an. Musst mir's versprechen, lieber Mann. Müsst ja vor Angst und Sorg vergehen. Sollte ich dich öfters noch so sehen? Nun aber sag, mein Lieb, warum sind die Lichter also trüb? Was? Keine Frist willst du mir geben und überfällst mich ungewarnt, gar mittendrin im besten Leben. Das ist kein ehrliches Spiel! Ich sag's dir gleich. Bin nicht bereit, mein Schuldbuch ist noch nicht so weit. Hilft kein Weinen und kein Beten. Die Reise wird jetzt angetreten. Ist für den Weg mir aus der Erdenwelt kein anderer Gefährte als nur du bestellt. Nun hat Geselligkeit ein End. Vergeblich ringst du deine Händ. Beeile dich, jetzt geht's vor Gottes Thron. Dort empfängst du den gerechten Lohn. Du Narr! Hast du geglaubt, irdisch gut und dies dein Leben sei dir zu Eigentum gegeben? So meinte ich, wahrhaftig ja,
nur einen Tag. Nur diese Nacht bis Sonnenaufgehen. Dass ich mit Treu kann in mich gehen. Hätt ich ein paar Stündlein Zeit, mir zu gewinnen ein Geleit, dass ich nicht Mutter, Kind allein vor meinem Richter müsste sein. Meinst, dass Begleitung du gewinnst? Ich sag, sie weigern dir den Dienst. Nur redens und ratens ein Stündlein Zeit. Christi Gott, Barmherzigkeit. Nur merk, vertunet diese Frist und nütz sie klüglich als ein Christ. Lösest deine Hände aus meinen Händen jetzt am End und deinen Mund von meinem Mund trennst du in dieser letzten Stund. Mein guter Gesell! Du weißt's. Ich weiß, war nicht fünf Schritt weit jeder Mann, wie dich der Tod hat treten an. Ein froher Mann und kerngesund, das warst du bis zu dieser Stund. Nun kommt mich hier das Weinen an, wenn ich dich anschau, jedermann. Hab vielen Dank, mein guter Gesell. Was dir noch Not tut, sag es schnell. Warst alle Zeit ein guter Freund. Glaub es mir, ging deine Reise geradewegs hinab zur Hölle. Ich, dein Gefährte, wär zur Stelle. Mein Freund! In deiner letzten Stunde bin ich da. Dein Jammer geht mir mächtig nah. Soll alles, was aufs Herz dir drückt, von diesem ganzen Erdenwesen, von mir getreulich sein verwesen.
Es geht mir nicht um dies. Das schafft dir große Sorgenlast, dass du keine Erben hast. Nein, lieber nein. Er braucht nicht viele Worte. Bei mir ist dein Vertrauen am Ort. Deine Freundin soll zu deinem Reichtum kommen. Nein, lieber Guter, hör mich an. Spar dir die Reden, jedermann. Bist ohne viel von mir verstanden. Ach, ganz was anderes schafft mir Qual. Merk, Freundesmund tröstet allemal. So, hör, mein Freund. Mein Weg ist weit und voll Beschwer. Und was dann kommt noch weit mehr, denn ich soll eine Rechnung geben von meinem Reichtum und all meinem Leben. Drum komm mit mir, mein guter Gesell, wie du's versprochen hast, zur Stelle. Sollt ich antreten, diese Reise, da heißt es sich beraten und gut. Wann kämen wir wiederum hierher? Nimmermehr bis zum jüngsten Tag. Nein, dann bleib ich am Ort. Du gabst mir dein Wort. Ob wir Genossen waren, ob nicht, hinfort tue ich mit dir keinen Schritt. Leb wohl, mein Freund. Um dich wird mir mein Herz arg schwer. Leb immer wohl. Dich sehe ich nun auch nimmer mehr. Leb wohl auch. Jedermann. Leb wohl am End. Gib mir die Hand. Ja, scheiden tut recht weh. Das habe ich jetzt erkannt. War mein Gesell, solange ich fröhlich war. Bis heute, da mir das geschah. Einer, der im Glück ist, der hat Freunde die Menge. Doch, wenn ihm das Glück den Rücken kehrt, dann verläuft sich das Gedränge. Da stehen meine Blutsfreunde, ja. Viel Liebe, Vettern, bleibt mir nah. Ihr seid wahrhaftig recht am Ort. Weiß auf der Welt kein schöner Wort als dieses. Art lässt nicht von Art. Das wird von euch heut recht gewahrt. Geh ruhig Blut, mein Vetter, jedermann. Nur ruhig Blut. Das ist alles, was ich sagen kann. Ihr lasset mich auch nicht. Nur ruhig Blut. Von lassen ist gar nicht die Sprach, von in Stich dich lassen, das wäre uns Schmach. Euch widerfahr so Liebes, wie leid es, mit euch zu teilen, begehren wir beides. Art?
lässt nicht von Acht. Von dieser Fahrt, das weiß ich wohl, werd ich nimmer zurückfinden. Ei, nimmer? Ja. Wo halt nichts ist, da hat der Kaisers Recht verloren. Mein Vetter, hört ihr, was ich sprach? Ihr redet nicht zu tauben Ohren. Ei, nein, wahrhaftig nicht. Gott's Not! Ich werd da nimmer zurückfinden. Habt ihr auch richtig verstanden, den Boot? Ich? Ihn? Die Red und den Verstand. Habt ihr das richtig auch gefasst? Ob ich? Das war schon, dass ich sag. Ein recht ein ungebetener Gast. Hm? Vetter? Ja, ich mein, Gott sei's geklagt. So meinte auch ich. Ja, wie gesagt, ja, Gott befohlen, Vetter Jedermann. Da habt ihr alles, was ich sagen kann. Ihr Vettern, bleibet! Hört mich an! Hast du vielleicht noch ein Begehr? Sprich kühnlich, Vetter Jedermann! Seid um Christi Willen gebeten und helft ihr meine Sache vertreten! Was? Dorthin geht es auf das? Nein, Jedermann, ich geh nicht mit. Mich kann's nicht zum Begleiter kriegen. Wollt lieber in einem finstern Gelass bei Wasser und Brot 10 Jahre liegen. Oh, dass ich nicht geboren wär. Nun werd ich fröhlich nimmermehr. Mein Vetter, willst nicht mit mir gehen? Hab jetzt einen Krampf in meinen Zehen. Auf Wiedersehen, ein andermal. Hast doch dein eigener Knecht genug. Die magst aufbieten mit Fug. Aber die lieben Verwandten dein sollten da zu wert dir sein. Ist also zu End das Freudenmahl und alle fort aus meinem Saal. Bleibt mir denn keine andere Hilfe, dann bin ich denn ein verlorener Mann und ganz alleine auf der Welt. Ist es schon so um mich bestellt? Hab doch noch mein warmes Blut. Hab doch noch mein Hab und Gut! Ihr Knechte, lungert's nicht in meinem Haus! Kommt allesamt zu mir heraus! Ich muss schnell
einer Reise tun. Drum bringt alle Koffern mit uns Truhen. Ihr kommt alle mit auf dieser Reise, dass jeder Gehorsam mir weiß, der Weg ist seltsam und recht weit. Drum brauche ich zuverlässige Leute. Ihr tut, was anbefiehlt der Herr. Dort steht der Teufel und weckt uns halt. Nein, das ist des Todes grausame Gestalt. Du Narr, bald ist die Stund vertan. Nimmst immer noch Vernunften an. Weißt nicht, ein recht Geleit zu suchen. Wirst bald verzweifeln und dir fluchen. Sind all denn meine Kräfte dahin? Ist verworren schon mein Sinn? Doch immer irgendwo ein Halt. Oder ich hab's gewendet mit Gewalt. Nicht ohne dich. Du musst mit mir. All was ich bin, verdank ich dir. Wer bist denn du? Dein Ein und Alles auf der Welt. Dein Reichtum bin ich halt. Dein Geld. Du musst mit. Du weißt, was ich in Mächten hab. Sag, was dich drückt, dem helf ich ab. Es war ein Boot bei mir. Ist es an dem? Du musst von hier. Und du gehst mit, es ist an dem! Nicht einen Schritt. Bin hier bequem. Bist mein! Mein Eigentum! Mein Sach! Dein Eigen! Ha! Dass ich nicht lach. Hab dich gehabt zu meinem Befehl. Und ich regiert in deiner Seele. Warst mir zu Diensten in Haus und Gassen. Am Schnürchen hab ich dich tanzen lassen. Warst mein leibeigener Knecht und Sklav.
Nein. Du, mein Hampelmann, recht brav. Erznarr, du. Jedermann, sieh zu. Ich bleib hier. Und wo bleibst du? Das war eine Pracht und ein Ansehen, eine Hoffart und ein Aufblähen und ein verflucht wohllüstig Rasen war alles durch mich dir eingeblasen. Und was ihn jetzt noch aufrecht hält, dass er nicht platt an Boden fällt, das ist allein sein Geld und Gut. Da, hier springt dein Lebensmut. Fällt aber in die Truhe zurück. Damit ist zu End dein Glück. Bald werden dir die Sinne vergehen und mich wirst nimmer wiedersehen. Ich geh nicht mit, lass dich allein, ganz bloß und nackt in Not und Pein. Es nützt dir nichts, dein Hand ausrecken, dir hilft kein Knirschen und Zähneblecken. Wirst in die Grube, nackt und bloß. So wie du kamst aus Mutters Schoß. So viel erbarm dich mein, lass das nicht meine Mutter sein. Jedermann, hörst mich nicht, jedermann. Ist ein krank Weib, was kümmert's mich, soll sehen, wo sie bleibt. Mein jedermann, ich gehör zu dir. Um deinetwillen lieg ich hier. Wie soll denn das bewendet sein? Sieh, ich bin all die Werke dein. Das wird mit Willen nicht geschehen, meine Werke will ich jetzt nicht sehen. Mich brauchst. Der Weg ist schrecklich weit. Bist doch noch ohne ein Geleit. Deswegen muss ich jetzt allein. Nein, ich will mit, denn ich bin dein. Auf mir liegt viel gepresst und Last, indem du mein Gedacht nicht hast. Ohne dich könnt ich mich flink bewegen. Lief dir zur Seite auf allen Wegen.
Willst du nicht gehen verloren, Mann? Tritt nicht allein die Wanderung an. Gesicht verhärmt und bleich und dünkt mich doch an Schönheit reich. Mir ist, je mehr ich dich anseh, umso mehr wird mir im Herzen weh. Mir ist, könnt deiner Augenschein durch meine Augen dringen ein, ein großes Heil und Segen dann gescheh an einem armen Mann. Doch weiß ich, dies ist nun versäumt, und jetzt ist alles nur wie geträumt. Hättest erkannt in deinem Sinn, dass ich nicht völlig hässlich bin, wärest bei mir verblieben viel und fern der Welt und bösem Spiel. Bei Armen wärest du eingegangen und göttlich Leid und irdischen Schmerz, die hättest zu lieben angefangen, und aufgegangen wär dein Herz. Ich war ein Kelch, der vor dir stand, gefüllt vom Himmel bis zum Rand. Von Irdischem war darin kein Ding, drum schien ich deinen Augen gering. Oh, könnt ich sie ausreißen weit? Sie führten mich zu bitterem Leid. So wollt ich ganz zernichtet sein, wie an dem ganzen Wesen mein nicht eine Ader jetzt den Schreit vor tiefer Reue und wildem Leid zurück. Und kann nicht noch einmal. Und kommt nicht wieder welche Qual. Für jedes Ding kommt halt der Dank. Werke, lass mich nicht im Stich, bin sonst verloren sicherlich. Hilf du mir, Rechenschaft zu geben vor ihm, der Herr ist über Tod und Leben. Ich hab eine Schwester, Glaube genannt. Ich hoffe, sie ist dir nicht unbekannt. Mag sein, dass sie nun mit dir geht. Ruf sie um alles, bald ist zu spät. Mag sein, sie kehrt von dir sich ab. Dann ins Grab. Wirst du recht mit ihr reden können, wird sie dir ihre Hilfe vergönnen. Wenn einer keine Zunge hätt, die Angst und Not macht ihn beredt.
deiner Todesstund eine andere red aus deinem Mund. Ich glaub, ich glaub. Die Red ist leer. Sie ist so schwer. Ich glaub, die 12 Artikel mit Fleiß, die ich von Kindschulzeiten weiß, was sie vorstellen, ganz und gar nehm ich für heilig hin. Und wahr. Das ist des Glaubens ein ärmlich Teil. Ich glaub an Gottes Langmut, wenn einer bei Zeiten Buße tut. Glaubst du an Jesu Christ, der von dem Vater kommen ist, ein Mensch und unsersgleichen worden, von einem irdischen Weibe geboren und hat in Marterqual sein Leben um deinetwillen hingegeben und ist erstanden von dem Tod, dass du versöhnest seist mit Gott? Ja, ich glaub, solches hat er vollbracht, des Vaters Zorn zunicht gemacht, der Menschheit ewig heil erworben und ist dafür am Kreuz verstorben. Doch weiß ich, solches kommt so gut nur dem, der tugendhaft und gut. Bist du ein solcher Zweifel, Christ? Glaubst nicht an Gotts Barmherzigkeit? Gott straft erschrecklich! Gott verzeiht! Schlug den Pharao, schlug Sodom und Gomorra, schlug! Gott verzeiht! Glaubst du daran in diesem Leben? So ist dir deine Sünd vergeben. Ewiger Gott, o göttliches Gesicht, o rechter Weg, o himmlisches Licht, hier schrei ich zu dir in letzter Stund, ein Klageruf geht aus meinem Mund. O mein Erlöser, den Schöpfer erbitt, dass er beim Ende mir gnädig sei, wenn der höllische Feind dich drängt herbei.
für zu dieser nächt'gen Stund. Seine Seele ist worden gesund. Er ist versöhnt mit Gott, dem Herrn. Jetzt sterb freudig ich und gern. Nun, fass dir einen fröhlichen Mut. Nun kommen deine Werke gut. Sind ledig all ihre Beschwer und treten starken Schrittes einher. Du hast mich geschaffen von Schmerzen frei. Nun geh ich mit dir, wohin es auch sei. Mir verfallen mit Haut und Haar. Und sicher, wie lang schon keiner war. Halt da! Muss hier vorbei. Hier nicht. Ganz unbedingt hab dort zu tun. Hier ist kein Weg für deinesgleichen. Einzig Weib. Ich kann ausweichen. Hier ist kein Weg. Geschrei! Ich spiel! Belästigung! Kein Weg. Kein Weg? Kein Weg? Kein Boden? Nichts, worauf mein Fuß mag stehen? Hüpfen? Springen? Nein? Hier wird sogleich ein Weg mehr sein. Ich frage, sind hier Zweifel im Spiel? Ist hier ein Handel in der Schweb? Nichts davon, nichts, so wahr ich leb. Ist hier einer unter euch allen, der ins Gesicht mir tät bestreiten, dass dieser Mensch mir ist verfallen? Ein prächtiger Schwelger und Zecher, ein Hurenbock, Verführer, Ehebrecher, ungläubig wie ein finsterer Heide, in Worten, Taten frech vermessen und seines Gottes so vergessen, wie nicht ein Tier auf seiner Weide. Betrüger, Lügner, Gutverpresser, ein Unterdrücker, Neider, Hasser, duftig Fleisch und stirb. Die Reue hat die Feuerkraft, die seine Seele von Grund umschafft. Ha! Weibred und Gaukelei! Wasch mir den Pelz, mach ihn nicht nass. Ein Wischiwasch, Salbaderei! Zum Speien ich dergleichen Hass. Beweis?
gibt eine einzige Red, die vor Gericht zu Recht besteht. Vor dem Gericht, vor das er tritt, bestehen deine Rechte nicht. Sie sind auf Schein und Trug gestellt, die Gesetze dieser Welt. Ich lass ihn. Stoppt ihn euch aus. Mich ekelt hier. Ich geh nach Haus. Suppe, doch ein Haar. Tritt arglos her, vergnügt im Sinn und mein zu melden mit als Erben. Da liegt alles in Scherben. Lässt mir ihn weg. Ihm führt kein Weg. Ich wollt, dass er im Feuer lägt. Die Welt ist dumm, gemein und schlecht. Da geht Gewalt allzeit vor Recht. Ist einer ehrlich, treu und klug, meistern doch ihn Adlis und Betrug. Nun lass uns die Reis antreten. Leg jeder die Hand an diesen Stab. Und folge mir zu meinem Grab. Ich muss ins Grab, schwarz wie die Nacht. Erbarm dich meiner. In deiner Allmacht. Hat er vollendet das Menschenlos? Tritt vor den Richter nackt und bloß und seine Werke ganz allein, die werden Beistand ihm und Fürsprech sein.